Lass uns auf Lernfahrt gehen. Komm mit auf die Lernspaßfahrt, schnall dich an, los geht's dann. Schau genau, wohin du fährst, wenn du Gas gibst. Fahr vorsichtig. Rot, gelb, grün, rot, stopp. Gelb, mach langsam. Grün, auf geht's. Stern, Herz, Kreis, Quadrat, Dreieck. Der Stern hat 5 Zacken. Lass sie uns zählen. 1, 2, 3, 4, 5. Ein Herz ist ein Symbol für Liebe. Ein Kreis ist rund. Ein Quadrat hat 4 gleiche Seiten. Lass sie uns zählen. 1, 2, 3, 4. Ein Dreieck hat 3 Seiten. Lass sie uns zählen. 1, 2, 3. Sterne funkeln in der Nacht. Ich hab dich gern. Fahr vorsichtig. Die Räder sind rund. Denke daran, dich anzuschnallen. Wohin sollen wir jetzt? Fahr vorsichtig. Denke daran, dich anzuschnallen. Halt an, schau und höre, bevor du weiterfährst. Komm mit auf die Lernspaßfahrt, schnall dich an, los geht's dann. Schau genau, wohin du fährst, wenn du Gas gibst. Halt an, schau und höre, bevor du weiterfährst. Denke daran, dich anzuschnallen. Fahr vorsichtig. Welches ist der Kreis? Kreis. Welches ist das Herz? Herz. Welches ist das Dreieck? Dreieck. Rot. Rot. Stopp. Halt an. Schau und höre, bevor du weiterfährst. Welches ist das Quadrat? Quadrat. Gelb. Gelb. Mach langsam. Denke daran, dich anzuschnallen. Welches ist der Stern? Stern. Stern. Herz. Kreis. Quadrat. Dreieck. Sing mit mir. Komm mit auf die Lernspaßfahrt, schnall dich an, los geht's dann. Schau genau, wohin du fährst, wenn du Gas gibst.
Stern. Mach langsam. Los geht's. Mach langsam. Sing mit mir. Komm mit auf die... Mach langsam. Los geht's. Stern. Los geht's. Herz. Stopp. Dreieck. Los geht's. Wo ist die grüne Taste? Grün. Wo ist die rote Taste? Rot. Wo ist die gelbe Taste? Gelb. Wo ist die rote Taste? Sing mit mir. Komm mit auf die Lernspaßfahrt, schnall dich an, los geht's dann. Schau genau, wohin du fährst, wenn du Gas gibst. Tschüss, bis bald.